Ich bin ein Mann, ich kann es beweisen! Blaubart. Ein Mann, der Schönheit zu schätzen weiß. Der Musik liebt. Und der ein feines Verständnis hat für echtes Talent. Burton ist dieser Blaubart. Die hübschesten Frauen der Welt hat er bezaubert. Und einer jeden verstand er sich zu entledigen. Warum hast du sie getötet? Warum, warum? Sie hatten ihren Tod verdient. Die eine hatte erschossen. Die andere ertränkt. Die nächste gab er seinem Jagdfalken zur Beute. Paxi! Die ließ er einfügen. Dieser hackte er das Wichtigste ab. Und wiederum eine andere sagte er ein. Zwei spießte er auf. Richard Burton als Blaubart. Wie gefalle ich Ihnen? Gut, natürlich. Lieben Sie mich. Rekle Welch. Er war so reizvoll, so zärtlich. Werner Lissi. Oh, Lava, wenn ich dich kenne. Nathalie Delon. Marie-Lou Toll. Karin Schubert. Sibyl Dany. Agostina Belli. Und Joe Heatherton. Der große Herr zittert vor Angst, weil er seinen Mythos zerstört. Sie will. Burton. Blaubart. Wirkliche. Ich lockere dich hier. Dichtung. Wirkliche. Danke.